Hi, hi, zu der neuen Session. Cool. Wir gehen weiter. Gehen schauen, wo ich bin verblieben. Weiss gar nicht mehr genau. Gehen wir schauen. Ich glaube, die Hanna müssen besuchen vom Wald, irgendwie so etwas. Gehen wir schauen. Auf der Suche nach der Hexe, mit der Ciri in Konflikt geraten war, stieß Geralt auf eine alte Freundin, Keira Metz. Die Zauberin erzählte dem Hexer von einem maskierten Magier mit einem Versteck, an dem Ciri sich angeblich verborgen gehalten hatte. Der Hexer machte sich mit Keira auf den Weg. Ciri hatte den Elfenmagier nicht erreicht, im Gegensatz zur Wilden Jagd. Die Geisterkavalkade war Geralt einen Schritt voraus, so schien es jedenfalls. Der Hexer war nahe daran, die Hoffnung aufzugeben, bis Keira ihn auf die Spur der Muhmen vom Buckelsumpf ansetzte. Muhmen vom Buckelsumpf. Ah ja. Also. Ich bin verblieben. Moment. Hier. So. Ah, die Hexeraufträge, da bin ich verblieben. Genau. Ich muss hier zurück. Ich habe ja die Leiche gefunden. Und jetzt muss ich da zurück zum Ältesten. Und der ist wahrscheinlich da vorne. He? Ja, genau. Okay. Ja, da die Leiche gefunden. Es ist eine Tragödie irgendwie passiert. Zwischen den Liebenden, verschmähten Liebhaber und so. Aber die wissen sicher noch vom letzten. Halt! So. Mal schauen. Sei gegrüßt. Was willst du? Sula und Bokai. Hast du die gekannt? Sie müssen in diesem Dorf gelebt haben. Gute Götter, das weißt du? Ist das Hexerei? Die sind beide verschwunden, einfach so. Wir haben sie seit einer Woche nicht mehr gesehen. Ich fand das Grab des Mädchens und einen Brief. Es ist klar, dass sie Bokai zurückgewiesen hat, weil sie einen anderen liebte. Sula und Ontan, ja. Wir dachten, sie wären nach Norden geflohen, um glücklich zu werden. Bokai ist auch zu dieser Zeit verschwunden. Soll das heißen, dass unsere Sula die Erscheinung ist? Das kann doch nicht sein. Die war so ein gutes Mädchen und so hübsch. Weißt du, wo sie sich getroffen haben? Na, genau weiß ich es nicht, aber die Jungen treffen sich meistens auf der Lichtung hinter den Feldern westlich des Dorfs. Sula, gütige Götter. Wenn unsere guten Helfer in der Wildnis nicht das Sagen Diesen Fluch kann ich nicht brechen. Ich muss die Erscheinung vertreiben. Wenn ich sie eine Weile lang an einen Ort binden kann, habe ich eine Chance. Okay. Und das ist wo? Da oben, hä? Mhm. Okay. Aufsitzen, Plätze, und? Geht weiter in Hexermanier. Komm jetzt. Oh, da jetzt etwas, hä? Den Safe machen, wer weiss, was mir da lauert. Da. Ah. Das sieht natürlich schon gerade so nach einem Lager aus. He? Muss ich da meditieren? Ah nein, verbrennen Zulassbrief. Ah. Eine Nachterscheinung wird tagsüber nicht auftauchen. Ah, ich muss warten, bis Nacht ist, hä? Oh, Moment, Tutti. Muss ich noch ein Dings machen? Nachterscheinungsabsud. Was müsste ich da noch haben? Ja, aber ein Nachterscheinungsmutagen, oder? Ein Mistelzweig. Und tschüss. Ja, das ist schon nicht. Oh, excuse. So. Also. Editieren. So, hä? Ah, da ist sie. Ah, muss mit mir, ne? Also. Ich doch. Ich sehe etwas. Du. Ah. Ja, das Geisteröl drauf tue. Ja, aber wenn ich das jetzt drauf tue, ist es dann nicht mehr. Angriffskraft verbessert. Ja, ich tu's mal drauf. Ja. Eine Nachterscheinung wird tagsüber. Also, editieren. Auftauchen. Ist noch zu spät, zu früh, hä? Ist jetzt das Öl noch drauf? Ja, ist noch drauf, und tatsächlich. Ich muss heute noch schauen für einen Trank. Und zwar Den nehme ich da aber. Und den. Ja. Aber jetzt, wenn ich so weiter so aufpasse, kann ich es schaffen. Hey. Also, Fehlschlag noch einmal. Nicht übermütig werden. Nicht übermütig werden. Ja, plötzlich lenkt es ein bisschen ab. Hier den Kleinen wieder montieren. Ja, nein, irgend. Hey, ab, ab. Nicht übermütig, nicht übermütig. Nicht übermütig. Nicht übermütig. Da, ich sag dir, ich bin hure drauf, da jetzt im Moment. Komm! Scheissviech! Aha, aber jetzt kann ich gleich dort meine Waffe wechseln. Mein Schwert ist Schrott. Jetzt ist nämlich das besser. So kann ich. Aha. So kann ich nicht während dem Kampf drauf tun. Mal, es geht. Gut. Wo bist du? Ah, sie sind um zu dritt, sie sind um, hä? Und? Regenerieren, regenerieren. Da. Das ist nicht normal. Ich sag dir, das ist nicht normal. Was das für eine ist. Und nein, die blaue da. Abfahren. Komm schon. Warum? schon mal übermütig werden. Ja, jetzt ist schon mal das Brennen, oder? Oh Mann. Jetzt habe ich aber kassiert, oder? Ach komm! Chance auf Eigenfrieden, das war es gewesen, du. Jetzt ist sie gefroren, jetzt muss ich es ausnutzen. Ach komm! Der letzte Spitz noch. Ach komm, jetzt! Du bist ja elendig. Bist du hässlich. Nicht riskieren. Komm! Stirb! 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 Yes! Oh Mann! Oh, das gibt's nicht. Nachterscheinungsmutagen, gib! Oh. Cool. Vergessenes Schwert der Warnst. Sehr gut. Hol dir die Belohnung. Juhu, juhu, tippiri, juhu, juhu. Ich habe sie verräumt, ich habe sie verräumt. Du, wenn ich jetzt schaue, ungeschnitten. Ungeschnitten sind es 1 Stunde und 16 Minuten. Aber ich tue es ein bisschen, ja, ich habe es jetzt ein bisschen geschnitten. Es wird lustig. Zum Glück hört man nicht alles, was ich jetzt da geredet habe, so, aber ja, okay. Schwert des Fahrens, Soluda. I, das ist ein gutes Schwert. Das ist ein gutes Schwert. Kritische Trefferchance auf Betäuben. Ja, wobei, mal ein bisschen besser ist es. Ein bisschen besser ist es. Zeig mal. Oh, cool sieht's aus. Und die geschwungene Klinge. Oh, das ist auch Schrott. Alles Schrott, du. Dings habe ich nicht mehr. Ja. Ich muss subito meditieren, du. Subito einen Speicherpunkt machen. Anfangen. So. Gut. Cool. Ich meine Stimme, du. Das war jetzt einer gewesen, du. Das ist jetzt einer gewesen, du. Am Strübsten. Ah, was ist da noch gewesen? Spitzwegerich. Jetzt muss ich unbedingt... Wo ist da das Feuerstelle, die Feuerstelle gewesen da? Hier. Jetzt muss ich unbedingt ein Päuseli machen. Unbedingt. Also. Alles aufgefüllt. Super. Dann sehen wir uns im nächsten Part. Das wär's gewesen mit Hanna aus den Wäldern. Wahnsinniger Fight gewesen. Der extremste Kampf eigentlich jetzt im Witcher bis jetzt. Also das war ganz ein harter Kampf gewesen. Ja, eine richtige, verschmähte Furie ist das gewesen. Okay, dann sehen wir uns im nächsten Part. Bis dann, tschüss!